Manche Tragödien schaffen es nie, die Nachrichten. Nicht etwa, weil es ihnen an Intensität mangeln würde, sondern weil sie sich einfach abseits der Weltbühne ausschließlich zwischen zwei Menschen abspielen. Dass auch dafür Platz im Folk ist, beweist der 1937 geborene US-amerikanische Singer-Songwriter Tom Paxton, der sich 1964 entgegen seiner sonst so sozialkritischen Einstellung mit dem folgenden Song dem Ende einer Liebesbeziehung und der damit verbundenen schmerzlichen Erkenntnis widmet. Eine Lektion, für die es letztlich zu spät ist. The last thing on my mind.